Hallo zusammen und herzlich willkommen zum dritten Teil in Sachen Zahnriemenwechsel. Es gab ein bisschen Fortschritte, wir waren hier stehen geblieben oder hatten aufgehört bei dem Kühlmittelbehälter, dem Ausgleichsbehälter fürs Kühlmittel. Und worum es jetzt heute im dritten Teil gehen soll, ist zum einen die Lichtmaschine hier unten, dass wir die tauschen. Und ihr seht schon, die Schraube, ich markiere das jetzt mal in der Videobearbeitung, die Schraube ist jetzt raus. Da muss ich sagen, war ich einfach extrem doof. Ich habe meinen Vermieter gefragt, ob der noch eine Idee hat, wie ich die Schraube da rausbekomme. Und der hatte umgehend die zündende Idee. Liegt aber zum einen daran, wie gesagt, dass ich mich ein bisschen blöd angestellt habe. Zum anderen daran, dass da, wer auch immer das vorher gemacht hat, das nicht ganz richtig gemacht hat. Also sprich, die Schraube war sozusagen falsch rum eingesetzt. Das heißt, der Schraubenkopf war hinten und vorne hatte man eine Mutter gegen gekontert. Und ja, mein Vermieter hat das gleich gesehen und hat dann einfach die Schraube von vorne mit so einem kleinen Stößel eben nach hinten durchgesteckt und wir konnten die dann rausnehmen. Zeige ich euch gleich die Schraube. Ich habe jetzt wie gesagt eine neue Lichtmaschine bestellt von Bosch. Da gucken wir jetzt heute, also ich messe erstmal und wenn dann alles passt und auch die Anschlüsse, dann würde ich die heute wechseln. Ich mache dann die Schrauben wieder von vorne rein. Zeige ich euch auch gleich an der Lichtmaschine warum. Außerdem habe ich dort unten bereits das Schwungrad oder das Dämpferrad von der Kurbelwelle abgebaut. Zeige ich euch auch gleich auf dem Tisch. Und so kommen wir jetzt wirklich an den Zahnriemen ran. Ich denke, ich kriege den da oben an der Ansaugbrücke vorbei, auch ohne die abzubauen. Das müsste eigentlich gehen. Das sehen wir dann aber gleich. Wie gesagt, das habe ich abgebaut, habe ich gereinigt. Und jetzt schauen wir uns einmal das Dämpferrad an und eben die neue Lichtmaschine und die Geschichte mit der Schraube. So, hier haben wir jetzt die unterschiedlichen Umlenkrollen vom sowohl Keilriemen als auch, es sind eigentlich alles Keilriemenrollen. Also das ist das große Dämpferrad, was auf der Kurbelwelle sitzt, ist hier eben mit diesen auch wieder Sternschrauben befestigt. Man kann das sehen. Da einfach an der Zentralschraube von der Kurbelwelle gegenhalten und dann diese Sternschrauben lösen. Das habe ich jetzt lediglich gereinigt, denn das hat ja auch so eine Dämpferfunktion. Hier ist so ein Gummiteil eingearbeitet. Habe ich vorne und hinten sauber gemacht, ja, aber nicht lackiert. Das andere, die Umlenkrolle hier vom Keilrippenriemen, also die halt, ich glaube, die war an der Wasserpumpe dran. Die habe ich lackiert, das sieht man hier. Die ist jetzt wieder schön, sowohl von oben als auch von innen. Und die Lauffläche habe ich natürlich abgeklebt, dass der Keilrippenriemen schön laufen kann. Und hier ist eine weitere Umlenkrolle, die war, glaube ich, am Klimakompressor dran, wenn mich nicht alles täuscht. Die sieht aber noch top aus, die habe ich auch einfach nur gereinigt. Später muss ich dann, wie gesagt, die Spannrolle noch erneuern. Die kommt dann an den Spanner für den Keilrippenriemen ran. Den muss ich auch noch reinigen. Ansonsten den Rest habe ich ja schon gereinigt. Und jetzt schauen wir uns mal die neue Lichtmaschine an. So, das ist jetzt die neue Lichtmaschine. Ich habe jetzt noch nicht probiert, ob die auch passt. Von den Löchern her sah es erstmal gut aus. Ich muss das dann messen. Wenn es passt, geht es gleich mit der Lichtmaschine für euch im Zeitraffer weiter. Hier nochmal als Rekapitulierung. Das ist die Schraube, um die es ging. Und die war bei mir nicht von vorne eingeführt, wie es normalerweise gehört, sondern die war eben so rum eingeführt. Da bin ich erst nicht drauf gekommen und hatte vermutet, dass die denen abgerissen ist. Ist es aber gar nicht, sie haben sie einfach nur andersrum eingeführt. Und jetzt kommt der Clou. Normalerweise braucht man das gar nicht, denn die hatten die mit einer Mutter entsprechend gesichert. Und ja, laut meiner Reparaturanweisung und jetzt, wie man es hier sehen kann an der neuen Lichtmaschine, ist hier hinten, wo das sozusagen gesichert wird, immer ein Gewinde mit drin. Das heißt, also die Schraube kann man oder soll man eigentlich immer nur von vorne einführen und dann schraubt man die einfach in das Gewinde, was hier sozusagen schon vorhanden ist. Und hier ist dann die Aufnahme am Motorblock, wo sie eben sozusagen dranhängt. Also was auch immer da schiefgegangen ist, ich weiß es nicht. Klar, ich habe mich ein bisschen dämlich angestellt, weil ich nicht auf die Idee gekommen bin, dass man die falsch rum eingesetzt hat. Aber ja, wie gesagt, ich war halt so in diesem Handbuch drin und im Handbuch waren die halt von vorne reingesteckt, dass ich da auf die Idee nicht gekommen bin. Insofern manchmal ganz gut, wenn man eine zweite Meinung einholt, kann auf jeden Fall nicht schaden. So, und jetzt habe ich gesagt, ich messe mal ein bisschen und dann kümmern wir uns um den Einbau der Lichtmaschine. So, ich habe jetzt unten den Plus- und Minuspol von der Batterie abgeklemmt. Dazu braucht ihr einmal für den Pluspol ein 13er, am besten hier so einen gewinkelten nehmen, denn da ist relativ wenig Platz, zeige ich euch gleich. Und für den Minuspol, da braucht ihr einen 8er, also eine 8er Nuss und einen 13er Schlüssel. Monty war auch fleißig und hat mir geholfen.
Ja, und bevor man da rangeht, ich habe extra gemessen, ob vielleicht eine Sicherung gibt oder sprich so eine Art Extraschaltung, dass wenn die Zündung nur in einer speziellen Stufe ist, dass dann überhaupt Strom auf den beiden Lichtmaschinenkabeln ist. Das war aber nicht der Fall. Ich habe gemessen, bei ausgeschalteter Zündung war da trotzdem Spannung angelegen, also Plus und Minus. Und deswegen habe ich erstmal die Batterie abgeklemmt. Das habe ich jetzt hier oben gemacht. Habe dann hier den Minuspol in so einen Karton, damit da nirgends Kontakt entsteht. Und habe dann jetzt eben unten abgeklemmt. Sowohl den Plus- als auch den Minuspol. Ist bei mir alles sehr dreckig und ölig, weil der ja so ein bisschen Ölverlust hat. Und jetzt zeige ich euch, wo die beiden Pole sitzen und wo dann die letzte Schraube ist, die ich auch gleich noch löse. Allerdings kann ich euch das nicht im Zeitraffer zeigen, das muss ich dann separat lösen. So, hier haben wir jetzt die beiden Kabel. Hier guckt uns schon das Minuskabel an und das Pluskabel sitzt da oben. Schwierig einzufangen, lichttechnisch. Müsst ihr mir jetzt glauben, dass es da ist, schon gelöst. Und das kleine Minuskabel ist sozusagen am äußeren Anschluss festgemacht. Muss ich gleich mal gucken, wie der sich nennt, ob das B1 oder B2 war. Und das Pluskabel am inneren, was also am Motorblock näher dran ist. Jetzt haben wir hier noch eine große Schraube. Ja, kann man da so ahnen. Die muss ich jetzt festhalten, hinten die Mutter und dann die Schraube lösen. Und dann kann ich die Lichtmaschine da rausbauen. Ich baue die jetzt raus. Und dann schauen wir uns die Lichtmaschine im ausgebauten Zustand einmal an. So, Lichtmaschine habe ich jetzt ausgebaut. Mir ist jetzt auch aufgefallen, warum sie das mit den Muttern gelöst haben. Und zwar, wenn ich mir mal eine Schraube nehme, weil normalerweise hat man ja hier unten entsprechend ein Gewinde drin, sodass man eigentlich keine Mutter braucht, sondern die Lichtmaschine sitzt dann hier am Halter. Also hier dazwischen ist ein Halter. Die Lichtmaschine sitzt drumherum, umgreift den Halter und die Schraube geht dann durch und befestigt sich. Und wie wir sehen können, ja, ist da halt mal irgendwas passiert. Denen ist wahrscheinlich hier hinten das Gewinde kaputt gegangen, da haben sie das ausgebohrt. Ich weiß gar nicht, wie es auf der anderen Seite ist. Ja, genau das gleiche, deswegen haben sie das mit Muttern gelöst. Oder vielleicht ist einfach eine andere Version, ich weiß es nicht, wo es halt kein Gewinde gibt. Auf jeden Fall bei meiner neuen Bosch-Lichtmaschine ist da ein Gewinde hinten drin, das heißt, ich kann die einfach reinstecken, festdrehen, brauche keine Muttern mehr. Wir sehen jetzt natürlich auch, dass die sehr ölig ist. Ja, ist auch eine Bosch, also vielleicht haben sie auch einfach nur das Ganze geändert. Ich schaue gerade mal, ja, das sieht nicht so aus, als ob das mal nachgearbeitet wurde. Das ist wohl scheinbar so. Und dann haben wir hier auch die beiden Anschlüsse. Hier, wie gesagt, der große für Plus und hier der kleine. Komischerweise steht jetzt hier auch Plus. Ich hatte da eigentlich, wobei, nee, stimmt nicht. Ich hatte gegen Masse gemessen und dann auf den Pol. Also kann tatsächlich beides Plus sein. Ich weiß es nicht. Den Minus kriegt er ja eigentlich hier über die Karosserie. Ja, auf jeden Fall ist die alte Lichtmaschine, funktioniert prinzipiell noch, aber ist halt total ölig und bei der Gelegenheit mache ich die neue, denn ich will ja dann demnächst auch noch die Ventildeckeldichtungen machen und ja, dann sollte das hoffentlich nicht mehr so ölig werden. So, ich habe jetzt mal noch die neue Lichtmaschine nebendran gelegt. Die sieht vom Aufbau tatsächlich ein bisschen anders aus. Gerade die beiden Pole sind leicht unterschiedlich von der Positionierung. Ich hoffe, ich kriege das unten am Fahrzeug verbaut. Die Aufnahmepunkte, die scheinen identisch zu sein, aber die Polpositionen sind anders. Das sehe ich dann beim Wiedereinbau, aber der sollte jetzt ein bisschen einfacher gehen, weil hier, wie gesagt, ein Gewinde drin ist. Monty, geh mal aus dem Bild. Weil hier ein Gewinde drin ist, das heißt, ich brauche da keine Mutter gegenhalten. Das müsste dann einfacher sein. Spannend wird es nur mit dem Minusanschluss, denn der ist hier drüben deutlich kleiner, als er das hier ist. Oder halt dem zweiten Plusanschluss, je nachdem. Da muss ich dann mal gucken, wie ich das gelöst bekomme. Das wird nochmal ein bisschen spannend. Ich hätte gesagt, ich fummel die Lichtmaschine mal wieder rein, mache vorher noch ein bisschen sauber und dann schauen wir uns das hoffentlich Endergebnis mal zusammen an. So, bevor ich die jetzt verbaue, die neue Lichtmaschine, mir ist noch was aufgefallen beim genaueren Hinschauen. Und zwar, das ist ja die neue und da steht jetzt hier B2 und hier steht D. Und hier drüben haben wir jetzt einen Anschluss, da steht B, das ist der große dicke. Und wir haben einen Anschluss, da steht D+. Und von der Positionierung, wenn wir die jetzt nebeneinander legen, dann sind die beiden Anschlüsse ungefähr in der gleichen Position wie die beiden Anschlüsse. Hier drüben gibt es zwar noch ein B1, aber das haben wir jetzt ja hier nicht. Das heißt, ich vermute, wird sich dann zeigen, wenn ich es angeschlossen habe und das Ding läuft, dass hier sozusagen das B2 Plus ist mein dicker Anschluss von hier drüben und das D, was ich hier habe, ist sozusagen mein D Plus von hier, denn hier ist auch die Größe wieder gleich. Das heißt also, hier kriege ich sozusagen problemlos diese Klemme angesetzt. Ich habe ja eine kleine Klemme und eine breite Klemme und das habe ich hier auch. Das heißt, ich versuche das jetzt so anzuschließen,
Ich denke, der Anschluss hier ist dann halt einfach für irgendein anderes Fahrzeug oder so. Wahrscheinlich haben die eine Lichtmaschine, die mit mehreren Fahrzeugen kompatibel ist. Und ja, das wollte ich euch noch mitgeben. Also ich werde da jetzt nichts unten am Kabelbaum verändern, sondern ich schließe hier meinen kleinen an, am D, und meinen dicken schließe ich hier bei B2 an. Und dann schauen wir mal. Jetzt wuchte ich die Lichtmaschine mal rein und dann schauen wir uns das Ganze von unten nochmal an. Die Lichtmaschine muss ich von oben reinsetzen, denn unten ist der Stabilisator im Weg. Deswegen, wie gesagt, lasse ich sie von oben in den Motorraum. So, ich habe jetzt die beiden Anschlüsse wieder verbunden. Ich denke, man kann das sehen, einigermaßen. Moment, das Kabel mal ein bisschen weg. So, da haben wir jetzt hier haben wir den einen großen und hier vorne ist der kleine. Mal nochmal von hier zeigen. Genau, das rote, man kann es so ein bisschen erkennen. Das rote Kabel da, das geht an den ersten großen Anschluss. Und das kleine schwarze hier oben geht, wie gesagt, an den D-Anschluss. Habe ich jetzt festgemacht. Ich habe eine Schraube der Lichtmaschine jetzt nur festgezogen. Wie gesagt, das Schöne ist, da ist ja jetzt ein Gewinde hinten drin. Das heißt, ich brauche da nicht mit einer Mutter gegen zu kontern. Die Schraube oben habe ich zwar mal reingesteckt, aber noch nicht festgemacht, denn da kommt ja später, wenn ich alles wieder zusammenbaue, noch der Halter ran. Insofern sind wir mit dem Lichtmaschinentausch erstmal durch. Jetzt würde ich mal die Batterie anklemmen und mal schauen, was stromtechnisch hier unten ankommt. Ob dann wieder auf beiden Leitungen auch wieder sozusagen Plus liegt, so wie vorher. So, wie gesagt, die Lichtmaschine sitzt jetzt, die neue. Und ja, ob es dann wirklich funktioniert, ich konnte es jetzt nicht wirklich rausmessen, weil es ja nicht läuft. Muss ich dann schauen, wenn das Auto startet, ob das auch hoffentlich alles passt. Er drückt mir die Daumen, ansonsten muss ich die da unten nochmal rausfummeln. Wobei das ja jetzt etwas einfacher ist, aber die Anschlüsse sahen für mich schon plausibel aus. Mal abwarten. So, ich habe jetzt mit einem entsprechend großen Werkzeug da unten an der Kurbelwelle. Das ist ich glaube, es war eine 16er Nuss. Ich schaue gleich nochmal. Also so eine so eine Vielzahnnuss. Habe ich den Motor jetzt, also zumindest als erstes muss ich sagen, habe ich den Wagen in neutral gestellt, nachdem ich die Batterie wieder angeklemmt habe. Und als ich ihn in neutral gestellt habe und die Handbremse gelöst, wobei Handbremse eigentlich jetzt nicht relevant ist, aber die Neutralstellung ist wichtig, dass Motor und Getriebe getrennt sind, habe ich da unten, wie gesagt, mit einer großen Nuss und einer Verlängerung angesetzt und den jetzt so weit gedreht, dass der auf OT steht. Das sieht man jetzt hier oben an den Markierungen. Ich denke, man kann es erkennen. Die stimmen jetzt überein. Ich versuche das im Videoschnitt dann zu highlighten. Hier drüben dasselbe. Da steht die Markierung auch auf OT. Da hinten sehen wir das jetzt schwierig. Ich konnte das sehen. Zudem ist auch, da hat ja vorher schon mal jemand den Zahnriemen getauscht, auch diese Markierungen stehen zueinander. Wobei ich sagen muss, hier drüben, da hätte ich gesagt, ist es ein Zähnchen verrutscht. Also entweder hat derjenige schlecht markiert, ich weiß es nicht, denn oben an der Markierung passt es, aber da an seiner Markierung nicht. Ich konzentriere mich aber nicht auf die vorherige Markierung, sondern auf die Markierung am Block. Und das sieht gut aus, das heißt, ich hole jetzt mein Absteckwerkzeug und dann stecken wir das Ganze einmal ab. So, und wie gesagt, werkzeugtechnisch habe ich mir hier so eine lange Stange genommen, damit ich mich nicht so weit runterbücken muss. Da freut sich mein Rücken immer. Und von der Nuss technisch her haben wir hier eine 16er Nuss, wenn die Kamera es scharf stellen würde. Genau, eine 16er Nuss. Es ist wie gesagt ein Vielzahn und mit der Verlängerung geht das dann gut. Und jetzt werfen wir noch einen Blick in den Satz von dem Absteckwerkzeug. So, das ist jetzt der Satz mit dem Absteckwerkzeug. Hier ist auch nochmal jede Menge Equipment mit dabei, um eben sich da unten ein bisschen besser zurechtzufinden. Die beiden kommen oben an die Nockenwellen, sehen wir dann gleich im Zeitraffer. Ich lasse den mitlaufen. Das hier sichert unten die Kurbelwelle. Und das hier ist nachher nochmal zum Vergleich der Steuerzeiten. Da haben wir hier auch noch so Markierungen drin, hier oben, um dann eben das mit den Steuerzeiten zu vergleichen. Wie gesagt, ich packe euch jetzt in den Zeitraffer und dann wechseln wir hier den Zahnriemen endlich mal. So, ich habe es jetzt nicht geschafft, das irgendwie sauber zu filmen, weil das voll das Gefummel war.
Ja, ich habe es jetzt einigermaßen in Position. Was gut funktioniert hat, ist dort unten die Verriegelung von OT, zeige ich euch gleich von unten. Ich habe das kurz vor OT gestellt, wie in der Anleitung, dann das Werkzeug angesetzt, dann auf OT gedreht. Dann verriegelt sich das oben schön mit der Wasserpumpe. Hier auf der Fahrerseite kann ich auch das Absteckwerkzeug einstecken, hat wunderbar funktioniert. Hier auf der Beifahrerseite, da will das einfach nicht. Ich habe selbst die Spannrolle schon ein bisschen gelöst, aber ja, man sieht das auch hier. Moment, das ist so leicht um einen Mühe irgendwie versetzt. Keine Ahnung, ich hoffe, dass wenn ich den Riemen abnehme, sich das Rad hier einfach richtig in die Position dreht und dann ist die Sache gegessen, hoffe ich. Jetzt zeige ich euch mal noch unten, wie gesagt, die Geschichte mit der Kurbelwelle und der Kurbelwellenmarkierung. So, jetzt sind wir unten und hier sehen wir so eine Markierung. Ich highlighte das jetzt im Videoschnitt und da habe ich, wie gesagt, an der Schraube von der Nockenwelle gedreht und das Ganze kurz vor OT eingestellt. Und der Nockenwelle selber, das sehen wir jetzt leider nicht mehr, weil das Werkzeug drauf sitzt, ist auch so eine Markierung. Habe ich kurz vor diese Markierung gesetzt, das Werkzeug angesetzt und das so grob vor die Wasserpumpe oben positioniert. Dann ein ganz kleines bisschen weiter gedreht auf OT und dann hat sich das schön verriegelt. Und jetzt, wie gesagt, nehme ich da oben mal die Spannrolle ab und hoffe, dass dann das alles seinen Platz findet. So, es ist natürlich schief gelaufen, der Klassiker. Wir sehen das hier drüben, diese Verriegelung für die Beifahrerbank, die hat nicht ganz gehalten und beim Riemen abmachen ist sie weggefallen und dann haben sich die Nockenwellen verstellt. Das heißt, das passt jetzt nicht mehr. Die hier drüben, die konnte ich jetzt ungefähr in Position bringen, aber das hilft mir halt nicht, wenn ich die andere nicht eingestellt bekomme. Und von außen kriege ich das nicht sauber gedreht. Ja, bedeutet, ich muss jetzt hier doch noch allen möglichen Scheiß wegnehmen. Zumindest habe ich die Kurbelwelle arretiert hier unten und die andere Bank, das heißt, ich habe jetzt nur eine, in Anführungszeichen, Baustelle. Ist trotzdem ärgerlich, hatte ich mir anders vorgestellt. Ja, also ich habe es so gemacht, wie es in den Anleitungen beschrieben war. Ich hatte hier das Problem, dass ich die nicht sauber reinsetzen konnte. Habe dann die Spannrolle gelöst, hier leicht gelöst, hier unten die Spannrolle und habe die Spannrolle dort leicht gelöst. Ja, und die Spannrolle, die da unten drin war, die habe ich schon ausgebaut. Als ich den Riemen abgemacht habe, die hatte ich auch leicht gelöst. Und es hat aber trotzdem hat sich das Werkzeug nicht sauber einsetzen lassen. Es war nur so ganz, ganz minimal drin. Und wie gesagt, als ich dann den Riemen abgenommen habe, ist es weggerutscht und dann haben die Nockenwellen sich sofort verdreht. Da war wahrscheinlich Spannung drauf von den Ventilfedern. Und ja, dann war natürlich die Steuerzeitmarkierung dahin. Ja, so ist das jetzt eben. Wie gesagt, die Markierungen sind ja hier. Ne? Man hat ja hier die Markierung am Deckel und an den Dingern. Zudem ist hier auch nochmal was markiert, wo die übereinander standen. Das heißt, ich weiß schon, in welche Position ich sie wieder bekommen muss. Es wird jetzt halt nur jede Menge Arbeit. Vor allem wollte ich halt eigentlich Schritt für Schritt machen. Jetzt muss ich doch direkt die Ansaugbrücke runter, den Ventildeckel runter. Ja, weil jemand, der sich damit auskennt, der das auch schon ein paar Mal gemacht hat, der meinte halt, am geschicktesten ist es mit einem 22er Schlüssel, wenn der Ventildeckel weg ist, das einzustellen. Und ja, das muss ich jetzt eben machen, deswegen ist das ein bisschen blöd. Insofern war es das fürs heutige Video. Wahrscheinlich jetzt ein bisschen kürzer, tut mir leid. Konnte euch jetzt auch nicht wirklich im Detail zeigen, weil einfach, wenn ich hier halb drin hänge, dann weiß ich nicht, wo ich die Kamera hinstellen soll. Die ist dann immer im Weg, um das anzugehen. Also es ist auf jeden Fall eine tricky Geschichte, gerade weil sich diese Werkzeuge nicht so sauber einsetzen lassen und irgendwie es nicht so 1000%ig passt. Ja, vielleicht habe ich mir einfach nur doof angestellt, will ich auch nicht ausschließen. Ja. Normalerweise, wie gesagt, kriegt man es eben hin, indem man die Werkzeuge ansetzt. Wenn das eine dann nicht ganz passen sollte, dann kann man immer über die entsprechenden Exzenterschrauben oder hier über die Spannrolle den Riemen ein bisschen lösen. Normalerweise sollte das Werkzeug dann reingleiten. Hat es bei mir auf der Fahrerseitebank gemacht, auf der Beifahrerseitebank eben nicht. Deswegen, ja, jetzt ein bisschen Fiasko. Insofern, ich hoffe, es war trotzdem was Hilfreiches für euch dabei. Wir sind zumindest an der Lichtmaschine weitergekommen. Und jetzt gibt es eben noch mehr Opel-Content, wie ich hier noch weitere Sachen auseinanderbaue.